Geräte hatten Sie ja schon mal kurz im Einsatz und haben vom Grundprinzip das schon mitgekriegt, wie es funktioniert. Ich werde jetzt auch nicht speziell und ganz extrem nur auf das Gerät eingehen, sondern mir ist auch wichtig, so ein paar Dinge noch zum Thema Biofeedback zu sagen. Ist das wer wir sind, lasse ich jetzt aus Zeitgründen. Also wir machen das vielleicht nur kurz, uns gibt es seit 86, das sind ein bisschen über 25 Jahre und wir sind seit geraumer Zeit spezialisiert auf Biofeedback, nicht nur bei Zähneknirschen selbstverständlich, sondern auch in vielen anderen Bereichen. Bruxismus kennen Sie auch schon, was Biofeedback ist, wissen Sie im Prinzip auch. Der Herr Dr. Kares hat das vorhin schon sehr schön gesagt, sehr schön erklärt, was Biofeedback ist. Ich möchte dazu noch ergänzend ein bisschen was sagen. Das eine ist, klar, also ganz wichtiger Punkt, auch jetzt in Zusammenhang mit anderen Sachen, die heute kamen, ist, Biofeedback ist ein Element der Verhaltensmedizin. Ja? Das heißt, wenn ich, Herr Dr. Kares sagte eben, Schiene einsetzen, unter anderem, nicht alleine deswegen, aber auch um den Patienten sozusagen zu einer Verhaltensänderung hinzuführen. Das macht man beim Biofeedback auch immer. Ja? Das heißt, auch das kam, neuere Studien, die letzte war 2010 jetzt in Marburg, zeigen, dass Schiene und Biofeedback immer einen Benefit darstellt. Ja? In Marburg, die Studie, wurde allerdings so gemacht, dass man tagsüber Biofeedback-Sitzungen gemacht hat mit den Patienten und zusätzlich noch auch ein Gerät über Nacht mitgegeben hat. Aber der wesentliche Aspekt war da eher, also vom Fokus her, am Tage. Wir selbst machen jetzt gerade eine Studie, die läuft gerade an der Uni Frankfurt, wo wir den Fokus wiederum mehr auf das Nächtliche legen, ja, nächtlichen Bruxismus. Biofeedback ist nicht einfach nur irgendwie was messen, das rückmelden. Ja. Es gibt, ich höre das immer wieder so als ja, so ein bisschen provokativ, ja, wir machen auch Biofeedback, wir reden halt mit den Patienten und dann, das ist ja auch schon so eine Art Biofeedback. Ja. Also wenn Sie sich jetzt unterhalten und der eine ärgert den anderen und dann schmiert er ihm eine, dann ist das auch Biofeedback. Ja. Nur mit einem womöglich geringen therapeutischen Effekt, ja, vermute ich jetzt einfach mal. Wichtig, wenn man Biofeedback macht, da können Sie im Prinzip jeden, der ja, so richtig Biofeedback als Therapie auch einsetzt, können Sie das überprüfen, was ich jetzt sage. Wichtig ist, dass man die 3 Grundpfeiler beachtet. Beim Biofeedback geht es immer darum, dass ich messe einen physiologischen Parameter, aber das Wesentliche ist, dass dieser Parameter für den Patienten eigentlich unbewusst abläuft. Ja? Also man hat irgendetwas, was in der Regel unbewusst abläuft und das muss ich erst ins Bewusstsein holen. Das ist ein ganz wesentlicher und wichtiger Schritt. Und es gibt Ansätze in der Biofeedback, auch da ist nicht immer alles Biofeedback, aber in der Biofeedback-Therapie, die genau diesen wesentlichen Aspekt weglassen. Und zwar, wenn ich mich recht entsinne, hatten Sie vorhin so, oh ja, oh Gott, und aufwachen und wie schlimm und so. Da haben Sie reagiert, wie jeder Patient reagiert, erstmal mit Angst, oh Gott. Ich wache in der Früh sowieso schon so schlecht auf, ja, und jetzt soll ich nachts noch zusätzlich geweckt werden. Also das geht ja gar nicht. Ja. Aber Sie haben vorhin auch schon gesehen, Tiefschlaf, ja, das Bruxen unterdrückt den Tiefschlaf auch. Das heißt, warum wachen die Leute denn so schlecht auf in der Früh? Weil sie nicht gut geschlafen haben. Häufig über viele, viele Jahre hinweg. Was wir jetzt machen, wenn man da dran geht, ja, erster Teil, es ist, man holt das, was unbewusst abläuft, das Bruxen läuft ja unbewusst ab, erstmal wirklich ins Bewusstsein. Und dafür ist es wichtig, dass der Patient geweckt wird. Und kleine Randinformation, aber wichtige Randinformation, nahezu alle Patienten berichten nach 2 bis 3 Tagen schon,
dass sie in der Früh entspannter, besser aufwachen, obwohl sie vielleicht 6, 7 Mal nachts geweckt wurden, als sie vorher aufgewacht sind. Ja? Das ist also was, falls Sie jemals sagen, Biofeedback, das wäre eine Option für uns in der Praxis oder in der Klinik oder wo auch immer. Das ist eine Sache, da müssen Sie Ihre Patienten bei der Hand nehmen. Aber es ist elementar wichtig, dass das, was unbewusst abläuft, erstmal wirklich bewusst gemacht wird. Wir machen das eben so, Herr Dr. Kares weiß es ja von uns, hat es vorhin schon angesprochen, wir machen eine richtige Show mit den Patienten. Das heißt, die Patienten wachen auf, im Gegensatz zu dem Alarm, den Sie jetzt vorhin alle mitgekriegt haben. Ja, Sie haben den Alarm ausgelöst, dann haben Sie entspannt, dann war der Alarm weg, richtig? Und es gibt noch eine Einstellung beim Gerät, da sperrt man den Alarm. Das heißt, der Alarm geht dann nur aus, wenn ich das Gerät ausschalte. Das heißt, damit wird sichergestellt, dass der Patient aufwacht. Und dann muss er aufstehen, ja? Er führt ein Nachttagebuch, das liegt dann zum Beispiel da drüben. Er muss also vom Bett aufstehen. Geweckt werden, Gerät ausschalten, am besten noch mal umgekehrt, Licht an, Gerät ausschalten, eintragen, wann das war, wieder hinlegen, schlafen. So, als müsste jemand öfters aufs Klo. Ja, das ist passiert ja auch häufiger. Wenn man das weglässt, ja, dann hat man natürlich, sage ich jetzt mal, schön bessere Chancen, dass man sagt, dass man sich dem Patienten zuwendet und sagt, naja, das merkst du fast gar nicht. Aber das geht am Biofeedback, am Prinzip des Biofeedbacks ziemlich weit vorbei. Es ist wichtig, dass der Patient mitkriegt, was passiert. In der zweiten Phase, das ist dann auch die zweite Phase, die generell beim Biofeedback passiert, geht es darum, dass das, was jetzt ins Bewusstsein geholt wurde, dass der Patient lernt, darauf willentlich Einfluss zu nehmen. Ja? Dass er die Aktivitäten willkürlich steuern kann. Ja? Das Biofeedback-Gerät, Sie hatten auch das vorhin schon gesagt, ich sage das nämlich immer gerne, es ist quasi ein zusätzliches Sinnesorgan, mehr ist es vielleicht gar nicht. Man hilft dem Patienten tatsächlich, sich selbst zu helfen. Es ist wie ein Fieberthermometer für EMG mit Weckfunktion. Ja, so ganz stark vereinfacht gesagt. Und indem Sie ihm dieses Sinnesorgan zur Verfügung stellen, geben Sie ihm die Möglichkeit, genau die Dinge gezielt, ja, in dem Fall am Masseter, man kann auch am Temporalis messen, wir machen es in aller Regel am Masseter. Man gibt dem Patienten die Möglichkeit, hier gezielt und vor allen Dingen kontrolliert vorzugehen. Das ist der zweite Punkt. Nicht nur nachts, wenn er dann geweckt wird, in dieser zweiten Phase kommt dann der Alarm, den Sie jetzt hatten, zum Einsatz. Ja. Der Patient hat ja gelernt, okay, ich knirsche, jetzt soll ich also aufwachen, dann habe ich das drin und dann in der zweiten Phase lernt er, es reicht jetzt die bloße Entspannung, das heißt zunächst wacht er noch auf, aber durch die bloße Entspannung geht der Alarm weg und das geht dann immer mehr ins Unbewusste über. Ja? So dass er später auch nicht mehr aufwacht, beziehungsweise das Knirschen unterdrückt durch die Entspannung und dann das Knirschen natürlich auch weniger wird. In einer dritten Phase, oder vielleicht noch bevor ich das sage, wichtig ist zum Schluss, ja, wenn der Patient das gelernt hat, das dauert in der Regel 4 bis 6 Wochen. Patientenabhängig 4 bis 6 Wochen, dann haben die Patienten das in aller Regel gelernt, dass sie nicht mehr knirschen nachts. Und wir empfehlen dann nochmal denselben Zeitraum 4 bis 6 Wochen, das Ganze weiterzuführen, um diesen erreichten Erfolg zu konsolidieren. So kommen wir auf eine Behandlungsdauer von in der Regel 2 bis 3 Monaten. Ja? Danach, auch das ganz wesentlicher Aspekt beim Biofeedback, was wir nicht wollen, ja, also keiner, der Biofeedback macht, will, dass der Patient immer Biofeedback macht. Ja, das ist eine temporäre Intervention und es ist wichtig, jede seriöse Biofeedback-Therapie endet damit, dass man das Biofeedback-Gerät wieder ausschleicht. Das heißt, in dem Fall jetzt bei uns zum Beispiel, dass der Patient das dann nur noch jede zweite Nacht, dann 2 Nächte nacheinander nicht anlegt, dann wieder
zur Kontrolle natürlich, so dass das langsam ablegt. Ja, da kann man also auch da zum Beispiel wieder auf diesen permanenten Alarm gehen, um auch die tatsächliche Kontrolle zu haben, passiert was oder kriege ich es nur nicht mehr mit sozusagen. Gut, also das ist ein ganz wesentlicher Aspekt. Biofeedback ist nicht einfach nur, ich messe was und so, ja, und melde das zurück, sondern es ist wichtig, was ich mit dem Patienten auch mache. Ja. Es ist genauso wichtig, fast immer einhergehend sind solche Symptome wie Spannungskopfschmerzen. Also wir haben zum Beispiel so ein Übungsprogramm ausgearbeitet, das selbstverständlich diese Behandlung in der Nacht umfasst, das aber selbstverständlich aus meiner Sicht auch die Behandlung am Tag umfasst. Das heißt, aktives muskuläres Entspannungstraining. Nicht Entspannungstraining, um generell runterzukommen, sondern ich meine jetzt hier richtig muskuläres Entspannungstraining. Ja. Ich will Ihnen ein ganz kleines Beispiel aus einem anderen Bereich geben, wo man ganz gut sieht, wo der Unterschied liegt, wenn Sie irgendwas so machen oder wenn Sie Biofeedback dazu nehmen. Inkontinenztherapie, sogenannte Stress- oder Belastungsinkontinenz, weit verbreitet natürlich und mit inzwischen Erfolgsquoten von 80 bis 85%, auch innerhalb von 2 bis 3 Monaten, wenn man das mit Biofeedback macht. Wenn man das ohne Biofeedback macht, dann hat man, also mit einer gut angeleiteten Physiotherapie, kommt man auf Erfolgsquoten von ungefähr 50-60%. Ja, wenn sie wirklich auch gut angeleitet ist. Das heißt, die Zuhilfenahme dieses Kontrollinstruments, dieses zusätzlichen Sinnesorgans, bringt einen ganzen Sprung weiter. Ja. Das sollte man immer so bei den Überlegungen mit dabei haben. Das ist ganz wichtig. Es ist also auch so, wenn ich jetzt zum Beispiel zu Ihnen sage, ja, wäre doch was für Sie, machen Sie Biofeedback, dann meine ich damit eigentlich nicht, kaufen Sie ein Gerät, ja, können Sie gerne machen, müssen Sie aber auch gar nicht. Wir bieten das auch zur Miete an für die Patienten, sondern das gehört in Ihr Behandlungskonzept mit eingebaut. Ja, das muss ein Baustein werden, sonst macht das keinen Sinn. Ja, wichtiger Aspekt, dass man nicht einfach sagt, ach, statt dem mache ich das. Nein, das nicht. Idealerweise wäre es so, dass man Schiene natürlich anfertigt und dann parallel dazu Biofeedback macht. Der Stand heute ist immer noch dass Biofeedback quasi als letzte Option gesehen wird. Sollte sich aus meiner Sicht ändern. Und das meine ich jetzt nicht nur wirtschaftlich. Ja. Klar freuen wir uns auch über Geräte, die weitergehen, aber auch generell. Dieses Entspannungstraining am Tag kann man eben durch EMG-Biofeedback gewährleisten. Ich habe es gerade schon vorweggenommen, weil der Patient durch dieses akustische und visuelle Rückmelden das Ganze genau wahrnehmen und vor allen Dingen steuern, kontrollieren eben kann. Wissenschaftliche Literatur ist ein bisschen schwierig beim Thema Bruxismus und Biofeedback. Gibt so Angaben von um die 50%. Ich denke, es hängt auch stark von der Compliance an. Wir haben darüber auch schon öfters gesprochen, Compliance ab. Ich bin gespannt, was unsere eigene Studie jetzt dazu rausgibt. Gut, zum Abschluss, ja, ich komme mal zum Ende. Sie sehen hier jetzt nochmal das Gerät. Sie sehen auch, dass man selbstverständlich jetzt nicht nur am Masseter, sondern eben auch hier im Trapeziusbereich, man kann das so wie hier abgebildet breiter fächern, man kann auch diese 3-Punkt-Elektroden, die sehr praktisch sind, einfach auf der einen Seite und dann auf der anderen Seite mal machen und hier aktives muskuläres Entspannungstraining betreiben. Gut, für die Nacht, ja, wie funktioniert es? Entweder Arzt, Therapeut, Arzthelferin, besser, Sie sagten delegieren, besser Arzthelferin das machen lassen oder an uns verweisen zum Beispiel, wir machen das auch. Man braucht einen bestimmten Schwellwert, damit man weiß, wann soll denn das nachts losgehen, das muss man mit dem Patienten einstellen. Und
dann kann es auch schon losgehen. Wie gesagt, tagsüber über die visuelle Rückmeldung. Akustisch kann man immer mit dazu nehmen, aber da hat man auch die visuelle Rückmeldung. Das hatten Sie vorhin, kontinuierliches Signal. Ja. Wenn ich aktive muskuläre Entspannung mache, dann versuche ich von den eher gelben Leuchtdioden, wo der Ton auch schneller ist das Ziel für den Patienten, möglichst in den grünen Bereich zu kommen. Ja. Und das kann ich entweder rein akustisch machen, Augen zu auch, ja. Gedankenreisen, alles Mögliche kann man hier auch wiederum zur Hilfe nehmen. Muskuläres Entspannungstraining und nachts natürlich eben mit dieser Alarmfunktion. Auch das schon angesprochen, Nachttagebuch sollte geführt werden. Übungsprogramm, das ist so ein Übungsprogramm, wo der Patient wirklich durch diese einzelnen Phasen der Bewusstwerdung, des Erlernens und des Verlernens des Biofeedback-Geräts, also des Ausschleichens, geführt wird, mit eben den entsprechenden Übungen auch, kommt sehr gut an und wird von den Patienten auch gerne wahrgenommen. In der Übersicht, also wir haben ja Biofeedback über den Sensor, das ist das, wo wir das biophysiologische Signal ableiten, das ist der Teil Bio, dann eben das Ganze mit 4 Sekunden Latenz rückgemeldet, damit Sie nicht bei jeder Bewegung, bei jedem einzelnen Biss nachts aufwachen, sondern tatsächlich nur, wenn eine Knirschaktivität auftritt oder Pressen, ja, ganz viele ist natürlich Pressen. Das passiert alles erst nach 4 Sekunden, sodass die Patienten ansonsten ganz normal durchschlafen können. Der Sensor, Sie hatten es ja gerade selber dran, haben vielleicht gemerkt, das ist nicht besonders schwer, der wiegt gerade mal 10 Gramm. Das ist also eigentlich keine große Einschränkung. Wichtig, auch hier, es ist ja die Übersicht, dass die unmittelbare Korrektur erfolgen kann. Ja? Was ich vorhin sagte, die Patienten berichten, dass sie schon nach wenigen Tagen trotzdem entspannter in der Früh aufwachen, mit weniger Problemen. Ja? Und das ist nicht zuletzt darauf zurückzuführen. Und da müssen Sie die, auch, was ich vorhin auch schon gesagt habe, wirklich bei der Hand nehmen. Da hat jeder Patient Angst. Und die Angst muss man ihm nehmen. Ja? So wie Sie sagen, ja, mit 60 wird es dann schon besser. Ja? Das ist so eine langfristige Erfolgsaussicht oder so Beruhigung. Können Sie hier dem Patienten sagen, ja, die ersten 1, 2 Nächte könnte das schon ein bisschen hart sein, aber dann wird es besser werden, ganz schnell. Also nicht das Knirschen oder Pressen selbst wird sofort besser werden, sondern die begleitenden Umstände. Die ganze Methode nennt sich operante Konditionierung. Ich erhöhe dadurch die Körperwahrnehmung und die Körperkontrolle. Ja. Immer ideal auch natürlich mit PMR oder was Ihnen da vorschwebt, zu kombinieren. Das sagte ich ja vorhin schon, idealerweise in ein Behandlungskonzept mit einbauen. 6 bis 10 Tage dauert die erste Phase, ja, dann haben die Patienten das im Bewusstsein drin, 4 bis 6 Wochen, bis das insgesamt abgehandelt ist. Es dauert ja schon 21 Tage ziemlich genau, bis das Gehirn etwas wahrnimmt, etwas Neues als Reguläres wahrnimmt. Das spielt hier natürlich auch eine Rolle. Bei allen Therapien spielt das eine Rolle. Ja, 8 bis 12 Wochen insgesamt, inklusive Ausschleichen. Ja, das gehört damit dazu. Gut, sicherlich Frage für Sie, wie setze ich das ein? Die eine Variante ist, ich kaufe mir ein Gerät, vermiete das selber, gebe es so an meine Patienten, wie auch immer. Hat Vorteile, man kann Miete verlangen zum Beispiel, hat Nachteile, Patient macht das Gerät kaputt, Gerät verschwindet oder was weiß ich, was da alles passieren kann. Kein Problem, kann man alles lösen, man muss sich halt kümmern. Kostet Zeit, Ihre Zeit ist teuer. Alternativ können Sie den Patienten auch zu uns schicken oder in Kooperation natürlich.
über einen Faxbestellschein, der sieht dann so aus, kann man monatsweise oder als Paket das Ganze bestellen mit dem Patienten zusammen. Wir schicken das dann entweder in die Klinik oder in die Praxis oder zum Patienten, wie das gewünscht ist. Und je nachdem, ob er das möchte, wir bieten auch telefonische Einweisung an, verlangen wir 50 €, dauert eine Dreiviertelstunde etwa. Kann man auch, wenn man es selber macht, als Ansatz nehmen, was man hier verlangen kann. Ja. Oder eben Sie schaffen sich was an und verleihen es selber. Mir egal. Mir ist wichtig, dass wenn Sie es machen, dass Sie es mit der nötigen Aufmerksamkeit machen. Das ist wichtig. Jo, damit, das ist nicht mehr wichtig. Gut, vielen Dank. Habt ihr noch Fragen dazu? Das ist die Zukunft, Biofeedback, Verhaltenstherapie, Verhaltensänderung. Wie setze ich das in der Praxis um? Da arbeite ich selber auch dran. Da sind wir alle an vorderster Front, aber ich bin überzeugt, dass das der mittelfristige Weg wird. Gut, vielen Dank. Gerne. So, vielleicht kurz noch über TENS reden und dann können Sie vielleicht noch was erzählen. So, ich werde mich sehr kurz halten. Mein Name ist Wagner von der Firma Schwar Medico. Wir bieten an, diese Geräte auch 4 Wochen kostenlos in der Praxis zu testen. Da wäre allerdings wichtig, dass man auch die richtige Einweisung hat. Da muss man sich mindestens eine halbe Stunde Zeit nehmen, wenn ein Außendienstmitarbeiter vorbeikommen soll. Weil wenn Sie das Gerät nicht richtig bedienen können, werden Sie auch damit keine Erfolge haben. Das war jetzt hier ein bisschen kurz. Deswegen, wir bieten es an. Wir kommen gerne in der Praxis vorbei, zeigen Ihnen das Gerät, wie man es einsetzt, wie man es einstellt. Wie gesagt, mindestens eine halbe Stunde müssten Sie nicht dafür Zeit nehmen. Und hier im Protokoll sagen wir jetzt die Geräte und alles andere und sich gerne einsetzen. Das ist mit Rezept, mit Aufschreiben auf Rezept. Also wir schreiben Rezept, Diagnose CMD, Therapie TENS, Dental. Wir schicken das Rezept ihm zu. Er schickt das Gerät dem Patienten zu. Wie läuft das ab? Was kostet das? Wird auch nochmal drin erklärt. Das sind für den Patienten über 20 € für 3 Monate. Und wenn er es länger wie 3 Monate nutzen will, kann er also den Restpreis kaufen. Wie ist das bei dem Biofeedback-Gerät? Ist das ähnlich? Das kann man auch monatsweise mieten oder als Paket. Also so ein 3-Monats-Paket mit Elektroden, diesen 3-Punkt-Elektroden zum Beispiel kostet 340 €. Gut, auch bei der Mietbasis braucht man praktisch schon für Geräte in der Praxis, um es dem Patienten zu zeigen, wie das Ganze funktioniert. Ja. Ja, man sollte das erst beim Patienten probieren, der Patient darauf anspricht, das kann man nicht einfach so verschreiben. Wenn er sagt, ja, das ist, kann ich mir vorstellen, das ist angenehm, manche sprechen sehr gut drauf an, manche gar nicht, dann kann man das auch verschreiben. Die Patienten suchen einfache Mittel, die sie zu Hause selber einsetzen können. Es will nicht jeder zum Physiotherapeuten rennen, zum Masseur, will auch nicht jeder eine Spritze haben, will nicht jeder Akupunktur haben, will nicht jeder Kathodolon haben. Ja, dann probieren wir doch das. Und ihr habt einen ganzen Strauß von Möglichkeiten. Ja? Gut, vielen Dank. Ja, das Gerät kostet 250 € für Patienten. Was kostet das Biofeedback-Gerät? 880. Plus Mehrwertsteuer. Inklusive Mehrwertsteuer. So, bitte sehr. Ja, hallo. Ich habe noch weniger zu sagen. Der Herr Dr. Karas hat über unser sehr simples System sehr viel erzählt. Ich habe Ihnen meine Visitenkarte und 2 Handbücher in die Hand gegeben, mit der Bitte, es durchzulesen. Sie haben selber gesehen, es ist sehr schnell eine Anwendung, sehr einfach, mit einer großen Wirkung. Und ja, vielleicht ist der ein oder andere dabei, der dann mit meiner Visitenkarte vielleicht einen Anruf tätigt und vielleicht noch Fragen hat. Dann bin ich, wenn es nicht Plauen, glaube ich, habe ich am Anfang gehört, ist mir etwas zu weit. Da komme ich nicht hin, sorry. Aber Karlsruhe, in der Nähe von Karlsruhe oder hier auch im Saarland bin ich auch dann der Ansprechpartner. Ich selber bin aus Pforzheim und ja, und hoffe, dass der ein oder andere es
anwenden wird. Jetzt habe ich hier ganz kurz noch, das habe ich gerade vorhin vergessen, Abrechnungsbeispiele, die ich Ihnen mitgebe. Das ist ja auch was ganz Wichtiges. Schweizer Detail, das weiß ich. Sie würden mich aber auch gerne anrufen. Ja, So, vielen das Dank. war es im Prinzip von meiner Seite und bin mal ganz gespannt. Also vielen Dank an die Aussteller, die das Ganze unterstützen. Die sind morgen noch alle da, glaube ich. Sie können mich morgen nochmal ansprechen. Ich danke für Ihre Aufmerksamkeit. Es hat viel Spaß gemacht. Ich hoffe, Sie konnten einiges mit nach Hause nehmen. Die meisten von Ihnen sehe ich ja morgen und übermorgen nochmal. Ich wünsche Ihnen eine gute Heimreise und viel Erfolg bei der Anwendung. Tschüss. Fragen noch? Ja.